So wie ich dein Schwiegervater beobachtet habe, dann wird er dir alles nehmen. Auch dein Kind. Ich ruf jetzt die Polizei. Nein, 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 ich gehe, ich gehe. Mona, das ist alles nur ein... I, I just can't believe Jimmy was a rat. Don't mention his name. That's the business. Fuck the business. Who the fuck am I? Huh? Who am I? I'm just a spoke on the wheel. So was he. And so are you. Damn the roots. Damn you. Ich hau ab, ist okay, oder? Ja, geh halt. Ey, ja, ist doch scheiße, wenn ich jetzt hierbleiben würde, oder? Tom, du musst doch irgendwas dazu zu sagen haben. Du hältst dich doch nur noch selbst aus, oder? Weißt du was? Lass dich doch klonen. Hm. Und dann hängst du den ganzen Tag mit dir alleine ab. Dann stresst du niemanden mehr und niemand stresst dich mehr. Wolltest du nicht gehen? Den ganzen Tag sitzt du auf deinem bescheuerten Thron. Warum denkst du eigentlich, dass du was Besseres bist? Erklär mir das mal. Was hast du denn so tolles gemacht? Fick dich! Fick dich! Kann ja nicht jeder immer so perfekt durchgeplant sein wie du. Du kannst nicht mal Verantwortung für dein eigenes Leben übernehmen. Wow. Das ist doch nicht unverantwortlich. Oder dumm. Ich finde das mutig. Wollt ihr euch noch ein paar Drinks? Nicht gerade jetzt, okay? Dad! Ich könnte auch mit einer fucking Wall sprechen, ey? Das ist immer das gleiche mit dir. Ich möchte dich, ich möchte dich, ich möchte dich, willst du, willst du mich, willst du mich heiraten, willst du mich zum Mann? Wir sind jetzt schon sieben, sechs. Hey, na? Mir geht's. Ich will die Wahrheit! Das willst du doch auch! Diese Sache hier ist zu wichtig, um Rücksicht auf deine Gefühle zu nehmen. Du wirst diesen Mann nicht umbringen!